Leute, ihr wolltet es nicht anders. Ich habe wirklich versucht, die Story mit dem Schlauchbootunfall vor Hansberry zu fokussieren, weil ich sie gerne erzähle. Aber ihr wolltet Walkers hören, ihr wolltet hören, wie wir, das heißt Dr. Erich Ritter und ich, dort einen Haialarm auf der Insel ausgelöst haben. Nun gut, dann erzähle ich jetzt diese Geschichte. Es war kurz nach der Gründung von Shark Project, 2003 etwa. Wir waren in der Planung unseres ersten gemeinsamen Buches, Haiunfälle, und Erich und ich saßen zusammen und diskutierten den Titel. Was zeigt man auf einem Buch über Haiunfälle? Zeigt man aufgerissenes Maul? Zeigt man abgerissene Gliedmaßen? Zeigt man einfach nur einen schönen Hai? Und wir sagten, nein, das muss eine Flosse sein. Aber wie man so ist, wenn man zusammensitzt und ein Bier trinkt, es muss eine Flosse sein, vor allem Sonnenuntergang. Die Sonne muss direkt dahinter stehen und die Flosse zieht vorbei. Wo kann man sowas machen? Damals gab es eigentlich nur eine Adresse, wo das funktionieren konnte, sicher funktionieren konnte. Das war Walkers Cay, eine kleine Insel auf den Bahamas, wo Haie regelmäßig angefüttert werden und dementsprechend auch in Massen da sind. Eine der Inseln oder die Insel überhaupt, mit der Erich ja auch Weltruhm erlangte. Ja, nun, damals war Walkers Cay eine kleine Insel, die eigentlich fast nur aus Landebahn besteht. Und wir dachten uns, ja okay, aber drauf zu hoffen, dass ein Hai genau bei Sonnenuntergang vor der Kamera vorbeischwimmt, ist schwierig. Also hat Dr. Keppeler eine Haiflosse gebaut, wunderschön gemacht, mit einer Flasche als Gewicht unten dran, sodass man die Höhe bestimmen konnte. Und mein Sohn Michel hat mit einer Angel dieses, nennen wir es U-Boot, hinter sich hergezogen. Sah gewaltig aus, wirklich gewaltig aus. Guckt euch mal die Bilder an, da denkt kein Mensch, das ist wirklich ein Hai. Und er war im Wasser, Hüft hoch, Brust hoch, zog mit der Angel unter Wasser die Flosse hin und her. Und wir hofften, dass endlich die Sonne untergeht und wir unsere Aufnahme machen können. Was wir bei all diesen Ideen nicht beachtet haben, war, dass auf dieser Insel ja auch noch mehr Leute sind. Die ersten, die an unserem Strand vorbei wanderten und sahen, dass da ein Junge im Wasser ist, von der Haiflosse dicht umkreist, riefen Alarm, riefen nach dem Tauchlehrer, riefen nach der Inselleitung und innerhalb von 10 Minuten hatten wir etwa 40 Leute dicht gedrängt am Ufer, die vollkommen entsetzt aufschrien, als Michel die Flosse nah an sich vorbeigezogen hat. Sie dachten, es wäre ein Haiangriff. Ja, wir konnten das auflösen, Gott sei Dank. Wir mussten aber auf Wunsch der Inselleitung abbrechen, obwohl ich glaube, dass viele Bilder dieser Aktion heute noch irgendwo im Internet kursieren. Wir haben dann dieses Bild voller Stolz dem Verlag gegeben, Kosmos in Stuttgart, gesagt, das ist der Titel überhaupt. Und die guckten mäßig begeistert und sagten, naja, oh gut. Ja, und das haben sie draus gemacht, guckt euch das an. Also vom Sonnenuntergang ist nichts mehr zu sehen, blau eingefärbt. Aber das Buch war sehr gut, das Buch hat sich erfolgreich verkauft. Und das war das erste einer Reihe gemeinsamer Bücher, die ich mit Dr. Erich Ritter gemacht habe. Versucht es gar nicht erst im Internet, die ist ausverkauft, seit vielen, vielen Jahren. Ein Nachfolgebuch, wenn man das denn so nennen will, auf einer anderen Basis, ist Blind Dates von Christine Gschöttner und mir, das einige der Gedanken von damals aufgreift, aber auf eine neue Art interpretiert. Schaut mal rein, wenn euch das interessiert, wenn euch Haiunfälle interessieren. Und wenn ihr das nächste Mal am Strand seht, dass ein Junge von einem Haiflosse verfolgt wird, schaut erst mal, ob er vielleicht eine Angel in der Hand hat. Ich wünsche euch was. Bis zur nächsten Story. Vielleicht Schlauchbootunfall auf Hansberry. Bis dann. Tschüss, euer Gerhard Wegner. Wollen Sie wissen, wie Haie wirklich sind? Blind Dates.
Das weltweit erste interaktive Buch über die Ursachen von Haiunfällen. Mit dem Wissen von 25 internationalen Hai-Experten und der Erfahrung aus über 35.000 Hai-Begegnungen. Ein Shark Project Buch von Gerhard Wegner und Christine Gsteitner.